Den Wunsch zu haben, in ein illusionäres und allmächtiges Stadium unserer Psyche zurückzukehren, können wir im biblischen Sinne als Schuld bezeichnen. Aus analytischer Sicht können wir daher nicht bestreiten, dass wir frei von dieser Art Sünde sind. Denn wer mag es nicht, sich ganz im Geheimen vorzustellen, er könne für eine gewisse Zeit allen Verpflichtungen entkommen und nur noch das machen, wozu er Lust hat, ohne dafür verurteilt zu werden. Hi, Jessi, 19, Meth, alles mal probiert, Keta, GHB, GBL, Speed, hauptsächlich aber Meth. Drei Wochen clean, wie mein Tag war, lang. Mein Traum, Sängerin. Seit ein paar Tagen träume ich wieder, da war dieses Fest bei unseren Nachbarn. Das war große Klasse. War was anderes. Aber Hut ab, Hut ab. Jessi, das war was Besonderes. Da ist der Wind. Mach was draus. Danke. Ja, deine Oma hat mir's schon erzählt. Wahnsinn, deine Stimme. Das war so, dass du da bist. Das ist echt, oder? Hast du das geschrieben? Ja. Mama, hast du das gekauft? Na, meine große, freust du dich drauf? Ja, total zuzubehören. Ich wollte dir noch was wiedergeben. Diesmal hab ich nicht vergessen. Ja, toll, ich bin so stolz auf dich. Komm, steck's weg. Nee, nicht hier. Behalts einfach. Schuldige, das geht also. Nimm das bitte. Da ist ja unser Star. Hallo, mein Gott. Auch's du wieder? Ach, lass das Mädchen heute doch mal in Ruhe. Also, dein Vater... Opa. Das weiß ich doch. Also, Opa und ich sind sehr stolz auf dich. Danke. Am Sonntag war ich schwimmen, weißt du? Da hab ich allen schon erzählt, dass du an der Schule angenommen bist. Gratuliere. Danke. Die verführerische Macht der Droge ist es, uns den Eindruck zu vermitteln, die Illusion von Allmacht im Rausch zu einer täuschend echten Realität werden zu lassen. Unsere Persönlichkeit und damit die in die Psyche integrierte Fähigkeit zwischen richtig und falsch zu unterscheiden, bildet sich zurück, je länger wir konsumieren. Das Schuldgefühl schwindet, da die Droge unser Wertesystem trübt und letztlich ausschaltet. Genau so hab ich diesen Tag abgespeichert. Versuch nie wieder dran zu denken. Das hab ich's ja oft getan. Ich hab aus einem Haufen scheiß Probleme einen wunderschönen Tag gemacht. Das hab ich's ja oft getan. Ich hab aus einem Haufen scheiß Probleme einen wunderschönen Tag gemacht. Das hab ich's ja oft getan. Dass ich mich selbst était flight knock. Das hab ich's ja oft sagen. Das hab ich's ja oft getan. Das hab ich's ja oft getan. Das hab ich's die Chance. Ich hab dich aus. Ich hab mich schon gesagt. Das hab ich's ja oft getan. Ich bin nicht hier für Zigaretten oder Bubblegum, mein Boy. Kann man nicht ein bisschen ficken? Ich will das später selbst ja raus. Ey, dann fickst du doch einen! Alles klar! Ich zieh lieber zu, dass ich Kohle ran krieg. Na, Papa? Cool, oder? Na, Papa? Cool, oder? Da reden wir noch jemand, ja? Hallo! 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 Kannst du mir was bügeln? Ja, klar, jetzt hängst du vorne hin. Wo ist er? In dein Zimmer. Ich hab meiner Mama ständig gesagt, mach dir keine Sorgen. Ich hab das im Griff. Ich kann das kontrollieren. Ich war wirklich lange, sehr lange davon überzeugt. Und wo ist er denn hin? Ich dachte, du bleibst heute mal hier. Meine Schwester will auch was von mir haben. Gehst du wieder zu dem Idioten? Hey! Hallo! Hallo! Erde an Jessie! Du bist wie dein Vater. Ich will jetzt raus! Mama, ich will jetzt raus! Nein! Mama, lass mich raus! Du und Mama! Lass mich raus! Mama, lass! Mama, lass! Deine Ängste sind gefährlich, dich dein Christenwerf ist ehrlich. Monotoxisch induziert, anfangs noch so fasziniert. Hab's am jeden Traum zu spürt, gerade was so hart gehört. Und? Wie ist es? Ich weiß ja nicht warum. Ich hab kaum recht. Ich bin nicht. Kalt! Was hast du dir eingeschaut, wenn du mich gespritzt hast? Wenn ich mit mir zusammen bleiben will, dann musst du das mal machen, ne? Hier, gib mir eins. Lass mal stecken. Hey, hey. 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 Hast du vielleicht Bock mehr hinzuplanen? Ich hab eins an's heute. Richtig rein, scheiße. Ich hab' eins an's heute. Ich hab' einen Scheiß. Okay, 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 okay. Okay, okay, okay. Ja, komm. Mal sehen, ob du es schaffst, dass ich komme. Wenn ich mich an die Zeit vor den Drogen erinnere, dann fällt mir auf, dass ich ein Mädchen war, das sich oft geschämt hat. Für meinen Körper. Ist ja verlockend, Drogen zu nehmen. Ich hab' in so kurzer Zeit abgenommen. Ich bin endlich gefallen. Mein Bauch war flach, mein Gesicht war schmal. Durch Schmerz hab' ich alle Scham verloren. Ich hab' was verrafft. Nimm aber nicht alles auf einmal, okay? Bis dann! Baby, ich liebe dich! Troph. Wah, das ist geil, dass mir das passiert ist. Ich war davon überzeugt, dass mir nichts anhaben kann. Die anderen würden schon nichts kaputt gehen. Sind schwächer als die Droge. Bleiben hängen. Ich hab' mich mit der ganzen Scheiße wohlgefühlt. Bis dann! Hey Töster! Ja, ich bin Möchter! Klar, bringe ich die Christine mit! Oh, das war doch so krass! Ja, ich freu' mich sehr. Bis gleich. Ciao! Was? Das läuft so. Auf geht's, ab geht's, drei Tage wach. Alle grünen und feiern. Spätestens an Tag drei, ich muss anders diese Stimmen heute. Die Stimmen der anderen, die schlechte um mich reden. Hey, die Fresse, ja, ist ja gut, ich komm ja schon. Hey, irgendwie. Nein, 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 nein. Oh, scheiße. Oh Gott. Oh Gott. Stefan, was du mit? Sag mal, was hast du zwei Stunden da drinnen gemacht? Alles klar bei dir? Kannst du mich rasieren? Klar. Du kleine, dreckische Sau, du. Krass. Wie schnell die noch gewachsen sind. Ich habe wieder meine Wachsen schneller. Oktikolonikolonastik, emphorbi, kolonik, emphorbi, kolonik. Hast du gesehen, was er neulich gepostet hat? Ja. Sergej. Liebe Grüße aus Prag. Wie so eine Schelf-Potze. Wenn er wüsste, dass ich ein Kindsvater bekomme. Nee, ich mach's einfach weg. Ich mach's einfach weg. Irgendwas muss ich euch machen und dann mach's weg. Weißt du? Oh, vorher. Dann sag ich's meiner Mutter, die hast du komplett aus. Flachwixer. Ey, ich fass keine mehr an. Alles Wixer. Was für Glück haben wir uns. Ja, und, ne? Ich liebe dich. Ich liebe dich. Wie lange bist du schon wach? Drei. Okay. Dafür siehst du ja noch richtig frisch aus. Echt? Danke, Süße. Was? Kannst du euch nicht wischen? Hier, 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 hier. Nein, hier, hier, hier. Ah, was geht? Kein bescheuert, Alter. Mega dumm von neben mich. Oh, Alter. Weil wir pumpen. Das hört ihr auf. Krass. Oh, mein Kiva, Alter. Boah, hab ich jetzt keinen Bock auf die Scheiße. Ich auch nicht. Boah, ey, was hat denn da für eine Bitch hingeregelt? Nix, ja, fiederlich. Was hast du zuvor gesagt? Was hab ich gemacht? Ja, wie gut ist du mal an? Was hast du gesagt? Ich hab eine Bitch so hingeblutet. Ih, Alter, was hab ich gemacht? Du hast doch gar nichts gemacht. Was hab ich gemacht? Alles gut, ruhig, Frau. Und dann jammer mal, schau dir. Ich muss pissen. Ja, wir sind am Startgebiet. Weil mich diese ganzen Schuldgefühle gequält haben, hab ich nur mal richtig angefangen, mich zu nehmen. Ich hab halt mit niemandem drüber geredet, für mich behalten, dafür gesorgt, dass die Erinnerungen verschwinden. Ja, und das Zeug hat mich glauben lassen, dass ich alles richtig gemacht hab. Ich kann das jetzt nicht�en, um die Verletzung mache, nach einem guten Morgen zu ruhen. Ich bin einfach von Dank, für mich zu hören, dass das gar nicht so gut ponderte, das ist nicht so gut. Ich kann das gar nicht so gut. Das war nicht so gut. Fertig sind die Aufeinigung. die Verletzung nicht mehr. weil wir alle Reinhardipps von unten die didn't für die Erinnerungen übrige, die wir heute nur zu Hause, wir sind nicht mehr oder? Aber eine Freien? Und das war nicht so gut? Mein Vater hat mich und meine Mutter verlassen, als ich drei war. Mein Kopf hat mir ständig gesagt, ich bin schuld an der Trennung, weil es mit mir nicht gewollt war. Ich bin schuld, dass er keine Zeit für mich hatte. Ich bin schuld, dass meine Mama oft geweint hat. Ich bin schuld, dass er mich nicht sehen wollte. Seit ich denken kann, habe ich mir geschworen, dass ich es mal besser machen werde. Die wollen, dass du singst. Komm. Ich bin schuld, dass du singst. Ich bin schuldig, dass du singst. Ich bin schuldig, dass du schon schuldigst. Ich bin schuldig, dass du schon so gut warst. With my finger tears, I'm touching my face My tears run down over my burning cheeks My eyes Tears run down Over my burning cheeks You're super facial and I'd grow Forgive you, trust you Gratuliere! Danke! Was willst du hier eigentlich, wenn du sowieso nur die ganze Zeit dumm glotzt? Hast du ein Problem? Lass uns das mal unter vier Augen klären Letzka? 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 Okay, zack, das schiennyer ist doch so alles kaputt! Denkst du, ich sehe nicht, was du tust! Denkst du, ich sehe das nicht! Ha? Und dann kannst du verarschen! Ich nicht! Ich! Ich dich! Genau das habe ich mir alle Jahre gefühlt. Dass du mal Reaktionen zeigst. Deinen Mund aufmachst. Und mir Grenzen zeigst. Halt dahin. Statt mir irgendwas zu sagen, hast du Angst. Ich könnte eines Tages vorhalten müssen, wie mein Vater wissen. Und wenn nichts zu sagen ist, weißt du was? Ich habe das noch nicht mal gedacht. Warum hast du Angst vor mir? In der Psychologie beschreiben wir einen Ambivalenzkonflikt aus Wunsch und Strafe, der seinen Ursprung in den Affekten Gier, Neid, Scham und letztendlich dem Schuldgefühl findet. Wenn sich unsere Persönlichkeit formt, geht es in den ersten Schritten darum, eine Eigenständigkeit zu entwickeln, sowie ein soziales Wertesystem zu verinnerlichen. Gier wird in der Psychoanalyse als affektive Reaktion auf einen Mangel beschrieben. Wenn wir Neid empfinden, beginnen wir zu erkennen, dass wir uns von einer anderen Person unterscheiden. Mit großer Wahrscheinlichkeit werden wir neben dem Neid auf diese Person auch Gefühle wie Zuneigung empfinden. Das affektive Schuldgefühl kann mit einer gereiften Form der Scham verglichen werden. Inden wir uns dafür schämen, dass wir jemanden beneidet haben, den wir gleichzeitig lieben, spalten wir uns mehr und mehr von diesem anderen ab und entwickeln eine eigene Identität. Und wie ging es dann weiter? Ich bin zurück auf Festgeraden. Ja, ich war wütend, hab dann zwei leere Bierflaschen genommen, bin zurück. Erste mittlerweile hinterm Küchenfenster, ja. Und dann hab ich geschrien, ey komm raus. Und dann so bam, erste Scheibe kaputt. Es war so ein Doppelsoppelscheibendings da. So dann bam, zweite Scheibe kaputt. Ja, dann kamen die Partygäste angelaufen und ich hab angefangen zu heulen. Hab zu meiner Mama gesagt, bleib bei ihm. Bleib bei ihm? Bei meiner Schwester. Das heißt, du hast ihm im Grunde direkt danach vergeben, was er gemacht hat. Also geht's gar nicht um Schuld oder Nichtschuld, sondern um Vergebung. Oder? Kann sein. Keine Ahnung. Ich muss das halt erstmal alles ordnen. Aber ja, vielleicht stell ich mir mal die Schuldfrage. Um gewissen Dingen meine Unschuld zu erkennen? Nicht schlecht. Vor zwei Wochen sah das alles noch ganz anders aus bei dir, stimmt's? Außer Jesse und Matt hast du nicht besonders viel gesagt. Gut. Zum Schluss möchte ich dich noch bitten, dein Erfolgserlebnis für den heutigen Tag zu benennen. Ein clean Tag mehr. Amen. Das war's. Zum Schluss. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020